Ja, mein Name ist Celaya, Rough Enough Productions. Ich bin da und warte und warte. Es gibt Leute, die warten auf das neue iPhone 4G. Das komme ich sowieso über, gerade wenn es rauskommt. Gesponsert, wahrscheinlich, so wie es aussieht. Kann ich noch nicht sicher sagen, aber ich warte auf den Sommer, ich warte auf den ersten Kuss von ihr. Kann ich nicht sagen, wie sie heißt, leider da, aber auf was ich am meisten warte, ist auf die neue von Telly B. Ich sag dir eins, ich warte, ich warte, I'm waiting. Das Neue von Telly B, Alter. Givoli Frost, a Galleon Stallion, das ist meine Stadt. Ah. Ich warte darauf, dass endlich mein Homie kommt und den Beat bringt. Ich will aufnehmen. Und auf ein kaltes Bier warte ich auch. Nichts ist vorhanden im Scheissstudio. Ah! Und das von Telly B Album warte ich. Ja, ich bin da zu Zug am Bahnhof und ich warte auf Fratelli B. Ich habe keine Ahnung, was ich jetzt machen soll. Kirschtorte essen, vielleicht so etwas machen, am See gehen, keine Ahnung. Ich habe abgemacht, nachher schreiben sie mir ein SMS, ich komme erst eine Stunde später und so. Es ist immer das Gleiche, man will bei ihnen aufnehmen, macht etwas für sie, nachher kommen sie spät. Immer warten auf Fratelli B. Alle warten auf Fratelli B, Mann. Also, ich warte auf das neue Album von Fratelli B, das rauskommt, wenn rauskommt? Du deinen Text aufgenommen. Sobald ich meinen Text aufgenommen habe. Yeah, mein Name ist Steph Chef und sein Name ist Dodo. Und ja, wir haben jetzt einen Featuring-Track gemacht, All-Star-Track, der auf dem neuen Fratelli B Album drauf ist, der bald rauskommt. Ja, yeah, ich bin gespannt, zieht euch rein. Es kommt am Donnerstag raus. Kellys warte ich immer, das ist eben das Mühsame an den Kellys, auf die muss man immer warten. Nein, liebe Kellys. Also ich warte. Ich warte. Es passiert nichts. Ich warte, aber es passiert nichts. Warte schon. Warte schon. Sie kommen. Sie kommen. Ich bin ganz sicher, sie kommen. Aber bis sie kommen, warte ich.